So, moin moin. In diesem Video geht es darum, wie man beim Fun Pro 3 den Steuersatz richten kann. Es kann vorkommen, dass wenn ich auf dem Roller stehe und fahre, dass es zu einer klappernden oder ratternden Bewegung kommt. Dann ist wahrscheinlich der Steuersatz hier vorne im Lenker nicht mehr ganz fixiert. Das können Sie nachholen. Nehmen Sie den beiliegenden Imbusschlüssel und zunächst wird hier der Lenker abgenommen. Hierzu die beiden Imbusschrauben öffnen. Sie müssen die nicht komplett rausdrehen. Es reicht, diese zu öffnen. Sie können dann irgendwann hier die Manschette bewegen und dann kann man den Lenker abnehmen. Danach dieses Plastikstück entfernen. Sie sehen jetzt hier eine Schraube. Das ist die Schraube, die den Steuersatz hält. Im Fall ist die Schraube jetzt erstmal hier zu locker, das heißt, man kann sie per Hand hoch und runter drehen. Dann kommt es zu der klackernden und ratternden Lenkbewegung. Das ist eine 36er Schraube und die können Sie jetzt entsprechend festziehen. Im Idealfall haben Sie dazu zwei solche Schraubenschlüssel. Die gibt es als Zubehör im Fahrradhandel. Um sie jetzt festzuziehen, richten Sie das Rad geradeaus, fixieren Sie den unteren Schraubenbereich und ziehen ihn jetzt entsprechend dann an mit dem oberen. Wenn Sie das gemacht haben, überprüfen Sie, ob sich das Rad noch entsprechend dreht. Es sollte noch freigängig genug sein. Nachdem das passiert ist, können Sie den Lenker wieder aufsetzen. Zunächst diese Plastikmanschette hier oben drauf, danach den Lenker aufsetzen. Die Manschette nach unten, richten Sie den Lenker mit dem Rad entsprechend aus und schließen Sie jetzt die Imbusschrauben. Es bietet sich hierbei an, erst beide Schrauben einigermaßen festzuziehen. Und wenn Sie das gemacht haben, nochmal beide Schrauben jeweils eine halbe Umdrehung anzuziehen. Fertig. Jetzt wackelt nichts mehr. Ich wünsche Ihnen weiterhin gute Fahrt.